Einen wunderschönen guten Tag. Ja, ich weiß, das Wetter könnte ein bisschen besser sein für eine Autovorstellung, aber gut, das kann man sich nicht aussuchen. Heute hinter mir der VW Golf 8 GTI Clubsport. Und je nachdem, wie lange ihr schon auf meinem Kanal dabei seid, wisst ihr vielleicht oder wisst es vielleicht auch nicht, dass ich den Vorgänger damals eine ziemliche Zeit lang hatte, den Golf 7 GTI Clubsport. Deswegen ist das heute auch wieder so ein ganz besonderer Autotest für mich, weil mich natürlich auch persönlich interessiert, was hat sich jetzt so in der ganzen Zeit getan und verändert. Ja, und ich werde euch das Auto jetzt erstmal von außen zeigen, wo sind die Unterschiede zum normalen GTI und werde euch auch noch so ein bisschen was zum Technischen erzählen. Aber erstmal würde ich sagen, fangen wir an mit, was ist eigentlich anders PS-mäßig zum normalen GTI? Ja, der Golf 8 GTI wurde ja auch schon PS-mäßig ein bisschen geupgradet. Der hat nämlich jetzt mittlerweile serienmäßig so viel PS wie der Vorgänger Clubsport, nämlich 245 PS. Ja, Clubsport bedeutet, da muss noch mal eine Schippe oben drauf. Der hier hat jetzt genau auf den Strich 300 PS. Das sind 55 PS mehr als der normale GTI. Unter der Haube ein Vierzylinder-Turbomotor mit aufgerundet 2 Litern Hubraum. Da hat sich zumindest nichts getan, aber es gibt auch wieder so ein paar kleine optische Veränderungen natürlich zum normalen GTI, weil der muss sich ja auch noch so ein bisschen optisch davon absetzen können. Ja, so viel Einsatz hier für euch, mitten im Regen hier mit dem, mit dem Wagen. Ich bin schon klitschnass. Ja, fangen wir erstmal an mit dem optischen. Was ist anders zum normalen GTI? Ich würde sagen, die stärkste Veränderung findet man hier auch direkt an der Front, denn die Frontschürze wurde nochmal komplett verändert. An der Frontschürze das große Gitter hier, der Lufteinlass, ist ein bisschen markanter noch geworden. Bei dem normalen GTI ist das ganze Ding so ein bisschen komplett offener gelassen. Was ich ehrlich gesagt beim normalen GTI ein bisschen aggressiver aussehend finde. Aber das ist natürlich Geschmackssache. Schreibt es ihr mal in die Kommentare, welche Front gefällt euch besser, die vom normalen GTI oder die von dem Clubsport hier. Wie schon auch beim normalen GTI gibt es auch hier natürlich die neuen Scheinwerfer und dieses durchgezogene Lichtband hier, was ich persönlich optisch sehr, sehr schick und auch zeitgemäß finde. Was hier allerdings fehlt, sind die Nebelscheinwerfer, die natürlich beim normalen GTI vorhanden sind. Beim normalen GTI sind sie dann hier unten positioniert. Der hier hat die nicht. Dann gehen wir mal weiter zur Seite und auch hier finden wir etwas Clubsport-typisches wieder, und zwar diese Dekorfolie hier unter anderem an der Seite, woran man den Clubsport auch direkt erkennen soll. Ja, hier meine persönliche Meinung, etwas lieblos gestaltet bei dem 8er GTI Clubsport. Beim Vorgänger war das Ganze noch durchgezogen bis nach hinten durch. Was man hier auch vergeblich sucht, ist das Clubsport-Logo, welches auch beim 7er GTI Clubsport noch vorhanden war, und zwar auch in dieser Dekorfolie hier integriert. Dann findet man auch noch hier vorne einen Unterschied, und zwar die vordere Bremse, die ist noch mal größer als beim normalen GTI und diese hier ist gelocht. So, und wenn wir dann jetzt weiter zum Heck gehen, auch hier gibt es noch ein paar optische kleine Unterschiede. Zum ersten einmal hier dieser Heckspoiler hier, dieser markantere Heckspoiler. Wenn man mal von unten drunter hier schaut, dann sieht man auch, dass das hier geöffnet ist. Das heißt, hier geht dann die Luft unten drunter durch, sorgt noch mal so ein bisschen für mehr Abtrieb. Wenn wir noch mal weiter nach unten schauen, sieht man hier die Endrohre, die noch mal etwas größer geworden sind und ovaler. Beim normalen GTI sind die einfach nur rund und etwas kleiner, und dieser kleine süße Diffusor hier, der sieht auch noch mal etwas markanter aus als beim normalen GTI. Ja, so viel schon mal zu den äußeren optischen Veränderungen. Ich habe da auch ein paar kleine Verbesserungsvorschläge, die man auch ganz leicht, wenn man sich so einen Wagen holt, beim Folierer ändern lassen kann, damit der Wagen noch mal ein bisschen schicker aussieht. Hier mal ein Renderbild von mir. Und zwar würde ich die Dekorfolie hier einmal bis nach hinten durchgehen lassen,
da auch wieder wie beim Vorgänger das Clubsport-Logo integrieren. Dann würde ich das Dach schwarz folieren lassen. Da habe ich nämlich im Konfigurator auch keine Option zu gefunden, dass man das Dach in schwarz lackiert bekommt. Die Außenspiegel kann man schwarz bekommen. Dazu gibt es eine Option im Konfigurator. Und was ich auch noch ändern würde, wäre hier bei dem Heckspoiler dieser, hier sieht man, es ist zur Hälfte schwarz lackiert, also ein schwarzes Teil, ein weißes Teil. Wenn man dieses weiße Teil hier auch noch in schwarz lackieren oder folieren lassen würde, würde dieser Heckspoiler auch noch mal wesentlich größer und markanter wirken. Also ihr könnt es ja mal gerne in die Kommentare schreiben, gefällt er euch so besser oder gefällt euch mein Renderbild bzw. mein Vorschlag besser. So, und damit ich nicht komplett klitschnass werde hier und meine Hände komplett einfrieren, würde ich sagen, machen wir weiter im Innenraum. Ja, im Innenraum gefallen mir die Sitze besonders gut. Die Sitzbezüge hier, die gibt es so in diesem Design auch nur bei dem Clubsport. Bei dem normalen GTI gibt es diese Sitzbezüge, die Sitzinnenflächen dann mit dem GTI-typischen Rautenmuster. Optional gibt es sowohl beim normalen GTI als auch beim Clubsport noch die Option für Ledersitze. Ja, im Interieur sieht man so gut wie keine Knöpfe mehr. Wen das jetzt noch mehr interessiert, was hier so geht im Infotainment und so weiter, schaut euch gerne mein Golf GTI Video dazu an. Ich blende es hier oben mal ein. Ich werde jetzt auch hier nicht zu sehr auf diese ganzen Features eingehen. Ich werde euch nur mal grob zeigen, was hier so geht. Fangen wir einfach mal hier an. Das Ganze ist so ein bisschen strukturiert wie bei einem Smartphone. Aber interessant ist ja jetzt eigentlich, was ist hier jetzt nochmal anders als zum normalen GTI. Und da finden wir nämlich hier einen ganz spannenden Knopf bei den Fahrmodi. Hier bei den Fahrmodi-Einstellungen gibt es nämlich nochmal einen zusätzlichen Modus, nämlich den Nürburgring-Modus. Natürlich extra darauf abgestimmt, um mit diesem Wagen auch ordentlich über den Nürburgring fahren zu können. Was ist jetzt hier dann eingestellt? Also Lenkung und Getriebe sind dann auf super sportlich eingestellt und das Fahrwerk, habe ich gelesen, wird dann allerdings ziemlich weich eingestellt. Und was noch hinzukommt, das werdet ihr gleich auch noch beim Fahren hören, ist, dass der Wagen auch beim Fahren noch mal ein bisschen sportlicher klingt. Hinten dann noch so ein künstliches Schubknallen, was dann hinten rauskommt. Klingt ganz nice, werde ich euch gleich beim Fahren auch noch mal zeigen. Hier in der Mitte findet man nur noch diesen kleinen Mini-Wählhebel hier. Vielleicht auch noch ganz interessant. Den GTI Clubsport gibt es nur mit einem 7-Gang DSG-Getriebe, wohingegen es den normalen GTI auch nochmal als Handschalter gibt. Ja, ich mache mal Licht an, jetzt wird es langsam immer dunkler hier drin. Ja, da stellt sich mir die Frage, hätte man das nicht vielleicht andersrum machen sollen, dass es im Clubsport die Option eines Handschalters gibt? Schreibt es gerne mal in die Kommentare. Selbstverständlich gibt es dann auch nochmal einen preislichen Unterschied, der allerdings gar nicht so groß ist. Den normalen GTI gibt es gerundet ab 36.500 und den GTI Clubsport gibt es so um die 41.200. Kostet also einen Aufpreis zum normalen GTI im Grundpreis ungefähr 4.700 €. Was wirklich nicht viel ist und ich finde, optisch ist das einfach der schönere GTI und auch natürlich nochmal mehr PS und auch nochmal ein bisschen sportlicher abgestimmt. Ich denke, die meisten Leute, die leasen sich ja mittlerweile solche Fahrzeuge und da ist so ein Aufpreis von um die 4.700 € kaum in der Leasingrate zu spüren. Übrigens gibt es den Clubsport aktuell auch noch zu super günstigen Leasingpreisen. Da gab es mal eine Zeit lang jetzt sogar ein Angebot für Gewerbetreibende für um die 160 € im Monat. Überlegt mal, für einen GTI Clubsport, auch für Privatpersonen gab es da super verhältnismäßig günstige Angebote. Also ich glaube, günstiger kam man vorher noch nie an so einen GTI Clubsport ran. Wie findet ihr das? Schreibt es gerne mal in die Kommentare. Es gibt ja auch noch eine Alternative zu diesem frontangetriebenen GTI Clubsport, nämlich den Allradangetriebenen Golf R, den ich demnächst auch noch für euch testen werde. Der ist allerdings preislich auch noch mal eine Schippe obendrauf, denn den bekommt man für rund im Grundpreis 49.000 und ein paar zerquetschte, ist also dann doch noch mal
deutlich teurer, hat nochmal ein bisschen mehr PS, 320 PS. Das sind dann 20 PS mehr als dieser GTI Clubsport hier hat. Allradantrieb. Und ich blende euch noch mal ein Foto ein. Schreibt es gerne mal in die Kommentare, welchen ihr optisch am besten findet. Den normalen GTI, den GTI Clubsport oder den Golf R. Für welchen würdet ihr euch entscheiden? Auch wenn man jetzt die Preisunterschiede nochmal in Betracht zieht und die PS-Unterschiede, würde mich einfach mal gerne interessieren. Und ich selber bin natürlich auch mal sehr auf den Golf R dann gespannt, wenn ich den dann zum Testen hier habe. Wie klingt er? Klingt er überhaupt noch? Was hat er so drauf? Und auch wenn wir schlechtes Wetter haben, wir lassen uns die Laune dadurch nicht verderben. Und ich würde mal sagen, fahren wir mal los. Also wenn man jetzt hier so im Nürburgring-Fahrmodus fährt, dann hört man immer, wenn man das Gas loslässt, dieses Schubknallen hinten raus, was natürlich ja künstlich erzeugt ist. Aber es ist trotzdem, ich denke mal, für viele so ein kleiner emotionaler Faktor trotzdem. Beim Vorgänger klang das Ganze noch nicht ganz so künstlich und wesentlich leiser. Da gab es immer nur so ein kleines Geblubber tatsächlich. Was mir direkt hier beim Fahren auffällt, gerade hier auf diesen Serpentinstraßen jetzt, ist, es ist wirklich noch ziemlich glatt draußen und teilweise viel Schneematsch hier auf den Straßen. Und ich versuche trotzdem so schnell es geht jetzt hier mal ein bisschen lang zu düsen. Aber der Wagen, der fährt sich wirklich unglaublich sicher. Also ich habe jetzt noch nicht so einmal das Gefühl gehabt, dass der irgendwie jetzt hier wegrutscht. Und natürlich auch unter anderem dem Frontantrieb zu danken, aber auch so allgemein muss ich sagen, man fühlt sich hier drin sehr, sehr sicher, was für viele, glaube ich, ein sehr, sehr großer Vorteil ist. Gerade eben im Winter. Man kommt hier wirklich noch sehr, sehr gut vorwärts. Also so gut hätte ich das nicht erwartet. Ansonsten in den Kurven jetzt hier sehr, sehr agil. Eine sehr sportliche Lenkung. Ja, zudem bietet das Auto einfach viel Komfort, aber auch viel Sportlichkeit. So ein schönes Langstreckenauto, mit dem man dann aber doch mal am Wochenende, wenn man Bock hat, über den Nürburgring sausen kann. Und das, ich sage jetzt mal, für verhältnismäßig trotzdem noch wenig Geld, wenn man jetzt mal mit Sportwagen oder sowas vergleicht. Ein Auto, mit dem man trotzdem sehr, sehr viel Spaß haben kann. Von 0 auf 100 soll der schießen in 5,6 Sekunden. Abgeregelt ist er bei 250 km/h Höchstgeschwindigkeit, was im normalen Straßenverkehr auch absolut ausreicht. Ja, wie findet ihr den Golf 8 GTI Clubsport? Schreibt es mal gerne in die Kommentare. Ich finde, es ist ein sehr gelungenes Auto. Ich hätte jetzt auch nichts anderes erwartet bei VW. Mir fehlt allerdings so ein bisschen dieser kleine Pep, so ein bisschen dieser Unterschied zum normalen GTI. Ich fand beim Golf 7er GTI Clubsport war das noch ein bisschen schöner gelöst, was aber nicht bedeuten soll, dass das kein schönes Auto ist. Mir gefällt er sehr gut. Wie gefällt er euch? Schreibt es in die Kommentare. Und vergesst auch nicht, meinen Kanal zu abonnieren, damit ihr die nächsten Videos nicht verpasst. Ist ja schließlich kostenlos und wir sehen uns dann hoffentlich im nächsten Video. Ciao.